Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch. 17. August. Der Name des Herrn ist ein festes Schloss. Der Gerechte läuft dahin und wird beschirmt. Sprüche 18, Vers 10. Es gibt also tatsächlich Menschen, die mitten in dieser bedrohlichen Welt mit all ihren Ängsten leben und doch fröhlich und trotzig rühmen. Ich fürchte mich nicht. Was können mir Menschen tun? Oder du wirst mich vor Angst behüten, dass ich errettet, sogar fröhlich rühmen kann. So haben Menschen der Bibel gerufen, und so rühmen heute die, denen der Name des Herrn zum festen Schloss wurde. Sie sind wie Leute, die in einer unüberwindlichen Burg trotzig ihre Fahne hissen. Wer möchte es nicht auch so gut haben? Unser Textwort zeigt den Weg dazu. Allerdings fällt auf, dass der König Salomo hier nicht einfach sagt: Gott ist ein festes Schloss. Salomo drückt sich so seltsam aus. Der Name des Herrn ist ein festes Schloss. Was heißt denn das? Der Name des Herrn heißt Jesus. Warum nun hier der Name Jesus als fester Turm genannt wird, wollen wir uns klar machen. Es sagte mir einst ein Mann: Ich glaube an ein höheres Wesen. Ob ich das nun Allah, Gott, Vorsehung oder Schicksal nenne, ist doch wohl gleichgültig. Ich erwiderte: Vielleicht kommen Sie bald in eine Krise oder große Not. Flüchten Sie dann zur Vorsehung? Rufen Sie das Schicksal an? Ergreifen Sie die Hand des höheren Wesens? Dann stellt es sich heraus, Sie kennen Gott nicht einmal dem Namen nach. Sie sind ihm fremd und er ist ihnen fern. Aber Jesus, der geoffenbarte Gott und Heiland, der ist ein festes Schloss. Wer ihn anruft, kennt Gott mit Namen. Wer Jesus anrufen kann, wohnt in dem festen Schloss. Vor dem Namen Jesus flieht die Hölle. Beim Namen Jesus schweigt sogar Gottes Gericht, weil Jesus für uns Sünder am Kreuz gebüßt hat. Herr Jesus, lass uns dich erkennen und klar glauben. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Dankeschön.